Drei Torten, so dekadent Cristiano Ronaldo Geburtstag. Cristiano Ronaldo, 38, zieht an seinem Geburtstag alle Register. Der Fußballstar hat einige turbulente Monate hinter sich. Nachdem er mehrfach gegen seinen Verein Manchester United geschossen hatte, setzte dieser ihn vor die Tür. Mittlerweile hat er einen neuen Club gefunden, seit Januar kickt er für den saudi-arabischen Verein Al Nassr. Und jetzt hat er einen weiteren Grund zum Feiern, denn er wird 38 Jahre alt. Und zu seinem Geburtstag tischt Cristiano ordentlich auf. Bei Instagram teilt Cristiano einige Schnappschüsse von seiner Geburtstagsfeier. Darauf ist er Arm in Arm mit Freundin Georgina Rodriguez, 29, seinem Sohn Cristiano Ronaldo Jr., 12, und einigen seiner Mannschaftskollegen zu sehen. Vor der grinsenden Truppe steht auf dem Tisch aber nicht nur eine Geburtstagstorte, sondern gleich drei. Vielen Dank an alle für die lieben Geburtstagsnachrichten. Ich bin dankbar, den Tag mit meiner Familie und meinen Freunden verbracht zu haben, schreibt das Geburtstagskind gerührt. Für Cristiano könnte es gerade offenbar nicht besser laufen. In seinem neuen Verein scheint er auch angekommen zu sein. Vergangenen Freitag konnte er sein erstes Tor in der saudischen Profiliga erzielen. Wie The Sun erklärt, konnte er im Match gegen El Fatih das rettende Unentschieden erzielen. Nachdem er in den ersten beiden Spielen torlos geblieben war. Muzica a pus cu rapul și pentru el e de bun simț să ridic ștacheta. Liric vorbință, ajungă la ea doar NASA cu racheta. S-o admire nave spațiale de pe Andromeda. Ăsta-i țelul, îl execut ca pe Maria Antoaneta. Daia de când mă știu, text-ui plin de dude. Tu mere tarde printre tale culte. Încerc flow-uri sute la show-uri, uite cum rup capete, lumea de din capăt rupte. Tobele bat cu inima deodată, nu le opresc, că nu s-a atât de nebun, mă gândesc, tu ce crezi? Orice crezi ține pentru tine, fii egoist, dar liniștit și eu scriu rime pentru mine. Pentru b-boy-ul din Grigo, DJ-ul din Dobrescu, grafărul din Toto, toți MC cu care am crescut, pe scurt, de la un...